Letzte Nacht hatte ich einen verrückten Traum von einem Mädchen, das in einen Schwan verwandelt wird. Nur die Liebe kann den Fluch brechen, aber ihr Prinz verliebt sich in eine andere und sie nimmt sich das Leben. Er hat versprochen, mich diese Spielzeit stärker zu fördern. Das sollte er auch. Du bist die engagierteste Tänzerin des Ensembles. Unsere neue Schwanenkönigin, die entzückende Nina Sails. Bei dir sehe ich nur den weißen Schwan. Schön, verängstigt, zerbrechlich, aber der schwarze Schwan? Ich kann auch den schwarzen Schwan tanzen. Ich will Leidenschaft sehen. Der Fluch kommt schon. Greif an! Greif an! Papa! Seh mal, wie sie sich bewegt. Sehnlich. Nichts ist vorgetäuscht. Ich glaube, du wirst fantastisch sein. Spür meine Berührung. Erwidere sie. Er sagte, ihr zwei hättet ein paar Schwierigkeiten. Wieso spricht er mit dir? Du musst echt lockerer werden. Was hast du gemacht, um die Rolle zu bekommen? Nimm alles, was du kriegen kannst, Nina! Was macht sie denn hier? Sie ist hinter mir hier. Nimm alles hinter dir her. Die Rolle macht dich kaputt. Der einzige Mensch, der dem Weg steht, bist du. Was ist aus meinem lieben Mädchen geworden? Das gibt es nicht mehr! Black Swan Demnächst im Kino Derput der macht das was muss ich nicht lernen. Dein